Heute basteln wir miteinander solche Gedichtekarten. Die sind ganz einfach zu machen. Es braucht nur ein schönes Kärtchen, ein bisschen Müsterlipapier und irgendein Gedicht. Und dann sind sie eigentlich schon fertig. Ich kann die Kärtchen in ein Junk Journal hineinlegen oder reinkleben. Und ich finde, das sieht doch einfach wunderbar aus. Hallo zusammen, schön sind ihr da bei Handgelenk mal Pi. Ich bin Anne. Ja, ich würde sagen, ich zeige euch gerade, was ich da schon alles parat gemacht habe für die wunderbaren Kärtchen. Und zwar, da solche Karten, oder das ist jetzt nur dünnes Papier, wo ich mal ein bisschen Eco-Dyeing damit ausprobiert habe. Dann habe ich hier ein bisschen Müsterlipapier, möglichst alles ein bisschen blumig und fröhlich. Und ich habe hier mein Eichendorff-Gedichte-Buch, das ich so liebe, wo ich hier schon mir ein paar Gedichte rausgesucht habe. Möglichst ein bisschen kleine, sodass die auch dann da so prächtig auf das Kärtchen drauf passen. Und dann würde ich sagen, fangen wir doch einfach schon mal einmal an. Wir suchen uns hier ein Kärtchen aus und ein Gedicht, das dazu passt. Zum Beispiel der Frühlingsgruß. Ich denke, wir tun den gerade einmal so ausreißen. Da oben ist noch die Überschrift. Die brauchen wir nicht. Die Überschrift, wie sagt man denn? So. Und dann kommt es da vielleicht irgendwo da drauf. Und es würde auch dazu passen. Irgendetwas. Also das heisst da, es steht ein Berg in Feuer, in feurigen Morgenbrand. Da müssen wir doch schon ein bisschen etwas Feuriges nehmen, oder? Würde ich sagen. Passt doch da so eine Blume, rote. Sehr gut. Und dann nehmen wir doch das Sommervögel noch dazu. So, dann kommt das da irgendwie. Ups. So. Jetzt haben wir da so ein bisschen. Das gefällt mir jetzt auch nicht so. Könnten wir das eigentlich gerade überkleben? Oder was? Oder wie? Oder wo? Oder nicht? Oder so? So, und da Sommervögel. Nein, da oben. Nein, so. So würde ich es gerne haben. Gut. Also, Inken. Jetzt ist die Frage, welche Farbe. Wenn wir da schon den Morgenbrand haben und das Feuer und überhaupt, dann wäre ich für irgendetwas Rötliches. Ja, ich glaube, das kommt gut. So. Und dann gehen wir hier einmal um. Das ist jetzt ein Kärtchen oder ein, ja, das ist ja nicht eine dicke Karte, aber so ein Papier, das jetzt hinten nicht irgendwie noch speziell extrem schön ist. Das wäre auch eins, das man jetzt zum Beispiel einkleben könnte. So. Jetzt habe ich natürlich schon wieder vergessen. He? Nein. Aber ich will das gefällt mir jetzt hier in dem gerade nicht so. Ich nehme es gleich ein bisschen weiter runter. He? Dann mache ich hier noch ein bisschen kürzer. Das stört ja niemand. He? Gut, dann machen wir das auch rot. Oder so. Aged Mahagoni ist das.
Ja, und das auch gerade. Finde ich, passt wunderbar zu dieser Blume oder ist sogar ziemlich genau die Farbe. So, und noch das Sommervögel. So, also dann kommt zuerst das. Ich nehme da jetzt einfach so Stiftlein. Da habe ich mir so einen Zeitstift, den ich drauf leimen kann, dass ich nicht meine ganze Unterlage einsaue. Und dann kommt doch da mal der Frühlingsgruß. Und das hübsche Röseli. Und Sommervögel. Die Frage ist, schaue ich jetzt noch auf den Text oder schaue ich nur auf den Flattervogel? Ich glaube, ich schaue nur auf den Vogel, so gefällt es mir besser. Ah, jetzt haben wir da noch ein bisschen eingeschmiert. Jawohl. So. So. Das ist doch schon fertig so. Man könnte natürlich noch die Ecken runden oder was weiß ich, aber nein, ich finde es total in Ordnung. Juhu, haben wir schon eins. Und dann, was haben wir da? Ein schönes Blatt. Ein Blatt. Da könnten wir natürlich das jetzt auch hier drauf tun. Und dann hätten wir hinten das Blatt. Aussicht, komm zum Garten denn, du Holde, in den warmen, schönen Tagen. Ja, das ist auch etwas Blumiges. Ui. Das bedeutet, wir müssen hier wieder irgendwelche Blumen suchen. Da hat man noch, oder einen schönen Rahmen, der wäre doch jetzt auch noch hübsch. Wenn wir mal probieren, den ganzen Rahmen. Gerade zusammen mit dieser Rose. So. Und dann das so ein bisschen drüber. Wir es jetzt gerade in den Rahmen reinsetzen können, aber für das ist es ein bisschen zu gross. So. So. Ja, ich glaube, wieso nicht, oder? Das sieht doch hübsch aus. Ja. Und was machen wir da? Ich glaube... Oh, weißt du, das Grün wäre schön. Ich habe mir alle anderen Farben parat gemacht. Das ist natürlich wieder typisch. Und dann, während ich dran bin, merke ich, oh hey, das wäre ja noch viel schöner gewesen. Und das würde viel besser passen. Das ist doch typisch. Aber das ist doch auch das Schöne daran, dass man eigentlich genau dann merkt, ja, während dem Basteln, was man alles braucht, was jetzt eben passt und was schön ist. Das kann man doch irgendwie gar nicht alles vorher schon wissen oder parat machen. Ja, vielleicht kann man das ja schon. Vielleicht können wir das ja. Wissen wir das immer? Also ich nicht. Du
mir kommt das vielfach so raus, dass ich nicht unbedingt, dass ich eben Material vergesse parat mache, das selbstverständlich auch. Dass ich wieder irgendwas Lineal vergessen habe oder keine Ahnung was. Aber ja, so, dass ich einfach während dem Basteln merke, hey, das, was ich jetzt parat gemacht habe, das sieht eigentlich, da würde etwas anderes vielleicht viel besser dazu passen. So liegt. Oh. Voilà. Und jetzt habe ich auch gerade mega Freude, dass ich da das Blatt so erhalten konnte, weil das sieht nämlich wirklich, finde ich das schön. Und klar, wenn man jetzt da etwas Kleines draufgeklebt hat, so, und dann vielleicht noch ein kleines Blümchen, das wäre auch gegangen, dann wäre das schon auch immer noch da. Ja, ja. Aber jetzt haben wir es so, das ist auch okay. So, jetzt probiere ich da noch ein bisschen Farbe zu geben. Von dem Blatt, nämlich von hinten, weil das so durchgedrückt hat, kommen jetzt hier die Linien zum Vorschein. Da. Das sieht doch toll aus. Aber ja, wir überkleben es ja sowieso. Ja, es geht eh ganz weg, ist egal. So, keine Linie mehr. So, also komm, aufkleben. Aufkleben, fertig machen. Das Kärtchen. Ups. So. Ja, mir gefallen halt die Gedichte einfach. Ich weiss, es ist sehr, ja, wie sagt man, so ein bisschen aufblasen und übertrieben, schwülstig, oder wie sagt man das? Keine Ahnung, aber auf jeden Fall, ich finde es schön, ich finde es einfach schön. Es sieht hübsch aus, es passt zu der Schrift, es tönt wunderbar. Ja, genau. So, komm, wir machen noch eins, Ich will noch eins machen. So, oh, das ist auch ein hübsches Kärtchen. Was haben wir noch? Eins hat mir so gut gefallen. Wo ist jetzt das schon wieder? Das ist so ein schönes. Schau mal. Morgendämmerung. Gedenk ich noch der Frühlingsnächte vor manchem Jahr, wie wir zusammen im Garten standen und unten über den Landen alles so still noch war. Wie wir standen in Gedanken, bis eine Morgenglocke erwacht. Das ist alles lange vergangen, aber die Glocken, die da klangen, höre ich noch oft bei Nacht. Oh, ist das nicht schön? Ist das nicht wunderschön? So. Ja, vielleicht habt ihr ja ein bisschen modernere Gedichte oder keine Ahnung, vielleicht irgendwelche andere Sprüche oder so. Aber ich finde auch, gerade so für ein Junk Journal rein, hallo, muss doch das so ein bisschen so tönen. So. So. Und dann habe ich eben hier noch so ein bisschen etwas Dunkleres, so wie ich es hier habe.
Weil das Gedicht hier heisst «Wetterleuchten fern im Dunkeln» und das finde ich passt extrem gut, so ein bisschen düster und schwarz und so weiter. Und das ist zwar Morgendämmerung, aber er hört ja seine Glocken da immer noch bei Nacht, also könnte man da ganz gut auch irgend so etwas machen. Schau jetzt. So. Das ist blöd mit dem. Ist das besser und das nachher hinten? Ah, ich weiss gar nicht. Oder können wir das gerade verdecken? Und nachher hat man da eher etwas nehmen, da in diesem Ecken. So. Das ist auch blöd. Oder so. Aha, schau jetzt. Nein, schau so. Oh ja. Da haben wir da den ganzen Zweig getroffen. Ja. Genau. Und dann machen wir das auch schwarz. Sehr gut. Es hat zwar eine schöne Farbe, aber eigentlich ist das Blättchen gar nicht so wahnsinnig hübsch abgedrückt. Dann ist das da oben viel schöner, finde ich jetzt. So. Voilà. Und dann das so noch schwarz. Oh, ja. Jetzt ein bisschen viel anzumalen. Ich glaube, ich mache da noch schnell ein bisschen so. Voilà. Und dann noch die schöne Morgendämmerung. So. Schau jetzt. Was haben wir jetzt gesagt? So drüber. Einfach drüber. Drüber mit dem Zeugs. Und so. Einmal da und einmal da. So, oh ja, schau jetzt. Hey, mega hübsch. Komm, wir schauen mal, was wir alles gemacht haben. Ich habe da zwar noch einige, aber ich glaube, das sieht doch alles schon mal ganz toll aus. Ihr seht wieder die Hälfte nicht, gell? So. So, hey. Und die bewahre ich mir jetzt einfach so auf. Und wenn ich dann mal denke, oh, ich bräuchte noch ein schönes Gedicht für in mein Junk Journal, dann kann ich doch schauen, was ich da alles habe und was dann so wunderbar passen würde. Toll ist, dass es so viele verschiedene Sachen daraus gibt, in verschiedenen Farben und ja, natürlich mit verschiedenen Gedichten. Und
dann passt doch ganz sicher immer irgendetwas. Hey, es macht mir mega Spass. Ich glaube, ich mache hier noch ein paar. Ich habe noch ein paar Gedichte, ich habe noch ein paar Kärtchen und ich habe noch ein bisschen Zeit. Und dann arbeite ich doch einfach hier noch ein bisschen drauf los. Und wenn ihr das nächste Mal wieder dabei seid, dann dürft ihr gerne meinen Kanal abonnieren. Dann verpasst ihr es nämlich nicht, wenn wieder ein neues Video von mir kommt. Und dann sehen wir uns dann wieder. Tschüss!